Dipti, du kannst beginnen. Hier. Mit Teil 1. Modelltest jetzt schreiben, Teil 1, okay? Freundin schreibt Ihnen, dass Sie die hohen Handyrechnung bezahlen. Okay, das ist ein Problem. Die Eltern wollen jetzt nicht helfen. Ja, bitte. Liebe Pooja, wie läuft es bei dir? Gestern habe ich deine Mail gelesen. Ich habe erfahren, dass du eine neue Handy kaufen wolltest, aber ich denke, du sollst ein günstiges Handy kaufen solltest. Du weißt, dass dein Vater an diesem Tag krank ist. Er braucht viel Geld, um sein Medizin zu kaufen. Also du sollst die Probleme ihrer Eltern verstehen. Ich möchte dir einen Teilzeitjob vorschlagen. Ich kenne meinen Freund in deiner Stadt, dessen Firma Arbeiter braucht. Du sollst dort arbeiten und kannst gutes Geld verdienen. Liebe Grüße. Liebe Grüße. Liebe Grüße. Okay, klar. So, ich kenne einen Freund. Ich weiß. Also Akkusativ. Freund sollte Akkusativ sein. Freundin wäre dann meine Freundin. Ja, ja. Ja. Aber Freund ist dann meinen. Meine Freunde. Okay, das ist Akkusativ. Ja, ja. Ich kenne einen Freund, der in deiner Stadt ist. Oder ich kenne eine Person in deiner Stadt. Oder ich kenne einen Mann in deiner Stadt, dessen Firma Arbeiter braucht. Du solltest dort arbeiten. Okay, vielleicht, ja. Gut geschrieben. Wunderbar. Okay, Hars, du kannst jetzt checken. Hars. Ja, sir. Schreiben Jax, Model Paper Jax. Lieber Nick, wie geht es dir? Ich hoffe, dass alles auch bei dir gut geht. Grüße von meiner Seite. In der letzten E-Mail hast du mir über Problem mit der Johann Handy-Rechnung beschrieben, aber jetzt habe ich eine Lösung gefunden. Vielleicht benutzt du im Moment Airtel SIM-Karte, deswegen empfehle ich dich, SIM-Karte zu wechseln. Zurzeit ist Jio der beste und preisgünstigere Service Provider in dem Markt und die Reaktion deiner Eltern ist total verstehbar. Sie müssen auch Hausbudget richtigerweise sehen und wie ist die Gesundheit deines Vaters. Er hat immer Probleme mit der Gesundheit. Deine Familie muss viel Geld für die Medikamente ausgeben. Nick, du bist schon Universitätsstudent. Du kannst auch Teilzeitjob tun, wie ich gerade mache. Bis später, Harsh. Okay. Wie ich gerade mache, braucht man hier Punkt oder? Okay. Du kannst auch Teilzeit arbeiten. Du kannst auch Teilzeit arbeiten, wäre besser. Okay. Und Lösung ist eine Nomen. Eine Nomen, na? Ja, sir. So eine Lösung. L groß. Und auf dem Markt es kann Reaktion deiner Eltern verstehen. Die Reaktion deiner Eltern ist total verstehbar. Okay? Sie müssen auch Hausbudget richtigerweise. Ja, und wie ist die Gesundheit? Gesundheit, okay? Geh groß. So.
Gesundheit, Gegross. Man sollte diese Weise schreiben. Weiter, er hat immer Probleme mit der Gesundheit, denn er muss viel Geld für die Medikamente ausgeben. Nick, du bist schon Universitätsstudent. Okay, du bist schon erwachsen, kann man sagen. Du kannst auch Teilzeit arbeiten. Okay, klar. Wie ist gerade mache? Wie ist gerade mache? जैसे कि मैं कर रहा हूँ. Du kannst auch wie ist Teilzeit arbeiten. Also das sollte nur ein Satz, ne? ओके सर. Okay, du solltest also ein Satz schreiben. Und bis später kannst du schreiben, aber liebe Grüße wäre besser. ये भी मुझे. Das ist so standardisiert. Okay. Next. Teil 2. Teil 2, das ist hier über Meinung. Extremsportarten. Yes. Schon geschrieben? Ja. Okay. Klar. Extremsportarten. Kann ich lesen? Ja, bitte. Extremsportarten. Für mich Extremsportarten sind wirklich ein tolles Gefühl. Als ich ein Kind war, habe ich viele dieser Sportarten gemacht. Eigentlich ist es unmöglich. Es hängt von jemandem Übung ab. Wie ein Redewendung, Übung macht dein Meister. Diese Sportarten sind am Anfang sehr hart, aber nach dem täglichen Üben wird es einfach. Nach meiner Meinung, niemand soll nicht ohne Trainer machen, weil er die richtigen Techniken kennt. Okay. So, sind wirklich ein tolles Gefühl. Extremsportarten betätigen ist wirklich ein anderes Gefühl, tolles Gefühl, als es ein Kind sagt man nicht, als es Kind war. Okay. Ka groß. Okay? बच्चा छोटा होता है इसलिए के को छोटा लिखा है क्या? Das sollte groß sein, Nomen. Habe ich viele dieser Sportarten gemacht. Eigentlich ist nichts unmöglich. Es hängt von jemandem, es hängt von jemandem Übung, so sagt man nicht. Es hängt von uns ab. Es hängt von der Person ab. Okay. Okay? Wie eine Redewendung, Übung macht den Meister. Also Übung macht den Meister, dann Ü groß. Übung macht den Meister. Diese Sportarten sind am Anfang sehr hart, schwierig, aber nach dem täglichen Üben wird es einfach. Okay. Nach meiner Meinung, den Wort. Niemand soll nicht ohne Trainer machen. nach meiner Meinung को यूज करना आना चाहिए. nach meiner Meinung, according to my opinion, और फिर यहाँ वर्ब लेके आओ. Okay. nach meiner Meinung ist extreme Sportarten ohne Trainer
gefährlich oder wäre oder wären. Alten hast du gesagt. Nach meiner Meinung wären Extremsportarten ohne Trainer problematisch, gefährlich. Oder man kann auch sagen, ich halte das für positiv, für negativ, für gefährlich. Ich halte das. मतलब मैं तो इसको भाई डेंजरस मानता हूँ. Ich halte das für gefährlich. मैं इसको पॉजिटिव देखता हूँ, नेगेटिव देखता हूँ. Ich halte das für negativ. Ich halte das für positiv. Gas. Okay. Ich halte das für negativ. Ich halte das für positiv. Ich halte das für gefährlich. ऐसे बता सकते हो आप कि मेरे हिसाब से ये डेंजरस है मामला. ओके, क्लार. नेक्स्ट है परजोन. Sir, Aufgabe 2 habe ich nicht, Sir. Okay, dann the next the Aufgabe 3 dann. Ja, Sir. Aufgabe 3, Model Paper Jacks. Sehr geehrte Frau Reuter, ich heiße Jen. Ich lerne an B1 Deutschkurs bei Ihnen an der Universität, aber es tut mir wirklich leid, dass ich leider nicht zum Unterricht nächste Woche kommen kann, aber ich werde die Hausaufgabe sicherlich ohne Vermiss machen. Wenn Sie mich erlauben, kann ich Sie die Hausaufgabe von nächste Woche mit der E-Mail schicken. Mit freundlichen Grüßen, Jen. Okay. Sehr geehrte Frau Reuter, इस heißt हर्ष और जेन के बीच में भी पॉइंट क्यों लगाया है? फुल स्टॉप. हाँ, ये गलती नहीं करना है ना, तो अवॉइड करना है. इस heiße हर्ष जेन, ich lerne an B1 Deutschkurs. Ich mache B1 Kurs. Oder ich besuche B1 Kurs. Oder ich besuche B1. Ich besuche Deutschkurs B1 bei Ihnen. आपके यही तो कर रहा हूँ मैं. ओके, या फिर ich heiße Horst, also dann Klammern, inverted comma करके कोष्टक करके B1 Deutschkurs bei Ihnen an der Universität. Aber es tut mir wirklich leid, dass ich leider nicht zum Unterricht nächste Woche kommen kann. Aber ich werde die Hausaufgabe sicherlich ohne Vermiss machen. Wenn Sie mir erlauben, Dativ. Wenn Sie mir erlauben, kann ich Sie die Hausaufgabe von nächste Woche bis nächste Woche oder in die nächste Woche oder direkt nächste Woche. Von braucht man nicht. Nächste Woche. Ja. सर ये मेट देर ईमेल आएगा या बाय ईमेल भी लिख सकते हैं? Per mail. Per mail. Per mail schicken. Und Mail soll groß sein. E-Mail oder Mail, das ist Logan. Schicken. Und मेट वगैरह नहीं लगा के डायरेक्ट पैर मेल लिखते हैं. हाँ, per mail. Mit नहीं लगेगा. Und फुल स्टॉप भी लगाते हैं सेंटेंस खत्म होने पे. Mit freundlichen Grüßen, Jen. और रीजन भी बताना चाहिए आपको कि बाकी लोग तो अभी भेज रहे हैं, तुम अगले वीक क्यों भेजोगे भाई? कोई प्रॉब्लम है क्या?
बताना तो पड़ेगा ना क्यों तुम स्पेशल हो क्या या क्या प्रॉब्लम है। तो आप बताओ कि मैं अभी हॉस्पिटल में हूँ और मैं भी इस bin krank, es soll, ja, ohne Grund geht es nicht. Okay? Ich warte auf Ihre Antwort. Könnte ich bitte थोड़ा सा और höflich होना चाहिए। Könnte ich bitte die Hausaufgabe nächste Woche per E-Mail schicken? Ich bin momentan oder mir geht es momentan nicht gut. Ja, Dipti, du. Sehr geehrte Frau Reuter, ich möchte Ihnen mitteilen, dass ich nächste Woche wegen der Arzttermins zum Unterricht nicht kommen kann. Deshalb werde ich Ihnen meinen Text am Wochenende per E-Mail schicken. Vielen Dank für Ihre Verständnis. Mit freundlichen Grüßen. Okay. एक तो ईमेल में सर एम भी बड़ा आएगा, ये तो मैंने बड़ा लिखा था, एम भी बड़ा। एम भी बड़ा आएगा ईमेल। So, sehr geehrte Frau Reuter, ich möchte Ihnen mitteilen, dass ich nächste Woche wegen des Arzttermins zum Unterricht nicht kommen kann. Deshalb werde ich Ihnen meinen Text am Wochenende per Mail schicken. Vielen Dank für Ihre Verständnis. Ihre, I groß. Okay. Ja, ja. Und Ihren Verständnis vielleicht. Check mal die Artikel. Mit freundlichen F small. spelling also mistake. Freundlichen. Ohne S. Das ist CH. Mit freundlichen. Dipti geht nicht. Jetzt Dipti und dann auch Nachname hier. Okay. और परमिशन तो लो, आप तो कह रहे हो कि मेल से भेजूंगी मैं। परमिशन लो कि könnte ich bitte या die Hausaufgabe per Mail schicken। उससे थोड़ा पोलाइट रहेगा और मेल आईडी भी आपको पता है कि दी है तो klar। Okay, und was dann? Urine, sir. Urine.